Ja, hallo und herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen präsentiert indisch, pakistani und italienische Küche. So, ich habe heute vor ein asiatisches Gericht, also Pulao. Die Pulao ist ja sehr beliebtes Gericht ist das. Und was brauchen wir für Pulao? So, Reis und so weiter. Erstmal habe ich Reis, so circa 500 Gramm. Also vor 30 Minuten habe ich gewaschen und dann habe ich jetzt in der Pfanne 100 Milliliter Öl reingetan und 100 Gramm Zwiebel. Und die Zwiebel habe ich jetzt richtig braun gemacht. Also für Reis ist Zwiebel muss so braun sein, wie jetzt sieht. Und dann kann sie jetzt circa 300 Gramm Hähnchenfleisch, so ohne Knochen oder mit Knochen sein, ist ja überhaupt kein Problem. Die kann sie reingeben und circa 4-5 Minuten kann sie jetzt durchrühren. Dann nehmen Sie die Kartoffelstücke, so mittleres, also Stücke sein, nicht so klein. Ja, dann 2-3 Minuten kann sie weiter rühren. Ja. Jetzt habe ich hier die Garam Masala. Das Garam Masala ist spezial für Reis. Wenn Sie Garam Masala kaufen, dann fragen Sie bitte extra für Reis Garam Masala. Für Reis ist Garam Masala ist extra und ganz normales bisschen anders. So, die kann Sie jetzt reintun und weiter anrühren. Ja, circa so 2-3 Minuten und dann geben Sie bitte so Kichererbsen, so circa 200 Gramm und weiter anrühren. Jetzt kann sie grüne Erbsen reintun. Und circa 2-3 Minuten weiter also einrühren. So, jetzt geben Sie die Zutaten, sagen wir die Gewürze, Salz für Ihre Bedarf und einen Teelöffel Korianderpuder und einen Teelöffel rote Paprikapulver. So, Chili, Tomaten, die kann sie jetzt ein bisschen später reintun, aber muss er vorbereiten. So, die kann sie einmal Mischung, die einrühren. So, jetzt ist eine ganz wichtige Sache. Gießen Sie die Wasser jetzt, wenn der Reis 500 Gramm ist, dann kann sie 750 Milliliter bis 1000 Milliliter Wasser reintun. Ja, also die kann sie in diese Masse reintun und dann, wenn der jetzt Wasser gekocht ist,
da kann sie ja, also die Reis, dann kann sie weiter reintun und kochen lassen ein bisschen, bis die Flüssigkeit weg ist. So, die ganzes Wasser habe ich jetzt reingetan und jetzt die Tomaten haben sie jetzt vorbereitet und habe ich Peperoni vorbereitet. Wenn die jetzt Wasser kocht, dann kann sie auch die zugeben. So gucken Sie mal die Tomaten und Peperoni habe ich. Ja, Peperoni ist ihre Sache. Wenn die jetzt nicht scharf wollen, dann lassen sie sein. So, die Wasser ist gekocht. Jetzt geben Sie die, also Reis dazu. Aber Reis, gucken Sie mal, nicht mit Wasser reintun, nur Reis. So. Und so lange kochen, bis Flüssigkeit alles weg ist. Aber diese Kochplatte muss auf 3 stehen. So sehen Sie, das ist alles, Flüssigkeit ist weg. So, aber Reis ist noch nicht fertig. Jetzt kann sie auch Kochplatte ausmachen. Auf Dampf kann sie 20 Minuten, also diese Pfanne oder Topf kann sie drauf bleiben. Und auf Dampf kann sie weiter kochen. Aber ganz, ganz wichtig ist ja Kochplatte aus sein. Ja. So, jetzt ist der Reis fertig. Dann wünsche ich guten Appetit. Wenn Sie Ihre Meinung, dieses Rezept ist sehr gut, also gefällt Ihnen, dann gehen Sie bitte auf meinen YouTube-Kanal, besuchen Sie und gucken Sie mal die weiteren Rezepte. Verteilen Sie jetzt mit Ihren Freunden, schreiben Sie Kommentar und der hat ja sehr, sehr gute Rezepte dabei. Indisch, Pakistanisch, Italienisch, sogar deutsches Rezepte dabei. Ja, so, dann wünsche ich alles Gute. Bleiben Sie gesund. Wenn Lust haben oder finden Sie sehr gut, dann kann Sie kostenlos abonnieren. Danke.